Hallo meine Lieben, herzlich willkommen auf meinem Genie-Kanal. Heute möchte ich meinen neuen Lockenstab ausprobieren und ich bin schon sehr gespannt, wie es aussehen wird. Dann fangen wir doch mal an. Yay! Okay, jetzt ist es ein bisschen warm, aber noch nicht so heiß. Hier müssen wir noch ein bisschen warten. Ich habe meinen Lockenstab jetzt auf 180 Grad gestellt. Ja, es ist jetzt heiß genug, dass ich jetzt anfangen kann. Wir fangen mit der hintersten Strähne an. Oh, man sieht schon die Wellen. So lange warten muss man auch nicht. Hoffentlich sieht mein Ergebnis auch gut aus. Nicht, dass ich hier komisch ist. Oh, man sieht schon die Wellen. Und ich finde es eigentlich bis jetzt sehr hübsch. Hier unten kann man schon ein bisschen mehr haben. So, mit der einen Hälfte bin ich schon fertig und ich muss sagen, das Ergebnis sieht toll aus. Ich muss nur 1, 2, 3, zack machen und dann sind schon solche Wellen drin. Und ich finde, das ist eine sehr tolle Sommerfrisur, was echt schnell geht und ja, das ist genau meins. Das geht richtig leicht. Ich glaube, das kann wirklich jeder. Und hier braucht man auch keinen besonderen Skill oder so. Man muss einfach nur dreimal hier die Haare einklemmen und dann hat man schon diese Wellen. Und ich finde es echt toll. So, jetzt bin ich fertig mit meinem Hairstyling. Ich finde, das Ergebnis sieht wirklich super aus. Gefühlt hat das nicht mal 5 Minuten gedauert. Wirklich, das ging richtig schnell. Dreimal zack, zack, zack und dann entstehen solche Wellen. Und es sieht richtig toll aus im Sommer besonders. Und wenn man im Urlaub ist und zum Beispiel nicht so viel Zeit für sein Hairstyling verbrauchen möchte, kann man super diesen Lockenstab nehmen, um ein bisschen neuen Hairstyling auszuprobieren und ein bisschen Sommerfeeling zu verschaffen. Und ja, ich würde euch den Lockenstab empfehlen und ja.
Wenn euch das Video gefallen hat,